Du? Nein, Thun kann nicht Zürich sein. Kann nicht. Nein. Okay. Kann Ja, ich nicht. weil sie kein Zürcher ist. Also weiss nicht, was Du bist nicht Zürcher. Du bist Zürcher. Du hast kleine Ohren. Okay, Family Lindsay da in Chancen freut sich über den Schweizer der Letzte freut sich über den Gewinn von ZSC. Meister! Schweizer Meister! Los!